In allen Blender-Versionen 4.0 und darunter gab es die Funktion Auto-Smooth. Ihr seid im Object-Mode unter Object hingegangen und dann hier, wo jetzt diese neue Option ist, stand hier Auto-Smooth und dann hat Blender alle Winkel in eurem Objekt unter 30 Grad per Default automatisch abgerundet. Alle Winkel, die da drüber lagen, die waren weiterhin scharf. In der Version 4.1 hat sich das Ganze geändert. Unter Object findet ihr jetzt hier an der gleichen Stelle die Option Shade Smooth by Angle. Und hier könnt ihr dann den Winkel direkt eintragen. Jetzt ist man früher hingegangen und hat gesagt, wenn man diese Option einmal bestätigt hat, dann konnte man hier unter Object Data Properties, gab es hier diese Rubrik Normals und dann konnte man diesen Winkel hier nachträglich verändern. Das ist jetzt nicht mehr der Fall, diese Option wurde hier entfernt. Wenn man noch einen anderen Winkel haben möchte, dann muss man die Operation nochmal ausführen. Object, Shade Smooth by Angle und dann 45 Grad. Und dann wird auch diese Kante hier abgerundet. Wie man die Auto-Smooth-Funktion in Blender 4.1 wiederherstellen kann, ist, ihr geht auf Object, dann auf Shade Smooth und dann fügt ihr unter Modifier, unter Normals hier den Smooth by Angle Modifier hinzu und dann könnt ihr hier mit dem Winkel wieder einstellen, welche Kanten abgerundet werden sollen und welche nicht.